Ja, da hammer noch mehrer schun, um Gottes Willen. Was is das, ein Ork? Kein Krieger und kein Elitekrieger und aa kein Späher. Ja, um Gottes Willen, was is denn da los? Da hab ich mich aber gscheit verzählt. Das hätt ich grad gemeint. Ein Händ voll. Ein ganzes Kommando schun. Einer gegen alle, wie immer halt. Du reißt einfach zusammen, gell? Du Betrüger. Wer noch? Ja, passen, gell? Ich hab geschossen. Von allen Seiten. Vorsicht, zum Angriff. Oh Gott, Elitekrieger. Ein Wolf, geh weg. Ich bin grad auf der Durchreise. Da sind noch mehr von den Viechern. Ja, die is der aa noch sauer. Ja, sag mal, bist du nachtragend? Genug davon. Gottes Willen. Sie fressen mich zusammen. Wolf, geh weg. Sonst tut's dir leid. Mal wetten. Gott, tut gleich mir leid. Er hat sich gepowert. Hinter meinem Rücken. Mal weg da. Wo is der nächste? Ja, sag mal. Eine Wolfsinvasion. Oh, ich seh schon. Eine knappe Angelegenheit. Jetzt nehmen wir noch ein bissel Mana. Ich glaub nämlich, da muss ich ein bissel zaubern. Ein Blitzschlag, na gut. Der bringt nicht viel, gell? Aber besser als gar nix. Eine Blutfliege. Schon lang nimmer gesehen, gell? Und gleich wieder verstorben. Aber wir kommen einfach nicht auf das Ende zu, gell? Was ist da los? Blutfliege. Du gehst zu mir, bleib mal stehen. Ja, du blödes Luder. Geh doch. Moment. Der gstinkende Ork. Wo meine Freunde nie um. So, mein Wolf, du bescheißt mich. Da hab ich diesen Deppen schon fünfmal getroffen und er fällt nicht um. Der Doktor Feldherr, wart einmal. Da hab ich wieder mal einen Schmankerl. Und zwar einen Sprengpfeil. So, schau her. Das ist gut für die Verdauung. Nicht wahr, Mann? Bitteschön. Hätt ich grad treffen sollen. Jetzt sind wir wieder auf die Fersen. Feldherr, antreten. Ja, meilenweit drüber. Ja, so, wir kommen wieder auf das Dach auf. War am besten, gell? Dann hat er wie ein Blöder abgeschossen. Sag das. Da schau her. Ja, super, oder? Der Überblick. Und das Gute ist, sie treffen nicht einfach. Hoff ich zumindest. Er versucht's. So, du Sau. Du sagst, der trifft keinen einfach. Bissel in Bewegung bleiben. Gut für die Beine. Was ist da unten los? Ein Speer, ja gut. Der steckt ein bissel wenig ein. Na vorne, wie schaut denn aus? Hätte mir noch ein bissel Zauberei, ha? Wow, hat er viel gebracht. Hätte ich genauso gut runnerkotzen können. Also, da wuselt's. Wuselnde Orks. Hab ich auch noch nie gesehen. Sie haben mir grad umgefallen, gell? Mir zuliebe zumindest. Weg das. Alter, fall um. Wo man die kriegen Komplexe. Jawohl. Weg das. Wie am Fließband. Drei Stück noch, ha? Dann ist es Selbstmordkandidaten. Die wollen das ja so. Bleib stehen, Morak! Ich steh schon. Das Problem ist, du stehst nicht. Du zappelst umeinander. Ja, pass auf. Ein bissel kämpfen muss ich schon, gell? Dass es ein bissel anstrengend ausschaut. Dass ich sagen kann, ich hab mich angestrengt. Weg das. Da ist nichts mehr zu holen. Was haben wir da? Nichts mehr zum Holen. Freunde, wie schaut's denn aus? Nebel. Ein Speer. Speer, antreten. Halb ist fällig. Halt die Barriere, gell? Die darf ich nicht zu nahe kommen. Sonst haut's mir uff. Aber ich glaub, da oben sind noch mehrer. Das reißt noch nicht ab. Weg das. Noch mehr so Pappenheimer. Wenn da grad normale Krieger warten, gell? Ja, um Gottes Willen. Hat die ganze Meute aufgescheucht. Wo jetzt nicht so hier, ha? Völkerwanderung. Oh Gott, er ist hingefallen. Helft ihm auf. Hat irgendwas gebrochen. Glaub ich zumindest. Über Stock und Stein. Auf der Flucht von den Orks. Das warten alles die normale Krieger, gell? Die warten einfacher zu besiegen. Normalerweise. Will grad treffen. Na gut, zwo weniger. Na, einer. Ja, das is der Tote gefalle. Alter, da wird's eng. Zu eng für mein Geschmack. Bleib stehen, Moran! Ein klarer Volltreffer und da vorne ist ein Elite-Arsch. Die hab ich nicht so gern. Das Gute is, schießen kann er nicht. Weg das. Na, pass auf. Kurz und schmerzlos. Sag mal, was is das für ein grausames Zucken? Ein Feldherr mit 137 Münzen. Da schau her. Haben wir die übersehen? Ja gut, ihr Orks. Ich tät mal sagen, das war noch nicht alles, gell? Etwas Nachschlag gibt's schon noch. Da vorne wird wieder so doch, gell? Oh Gott, ein Elitekrieger. Ja, Moment. Selber schuld. Falls du es wissen wolltest. Und die Elite des Landes. Entehrt. Ein stinknormaler Ork. Oh. Ein paar Elite-Krieger haben wir noch, gell? Der Feldherr. Wölfe, Angriff! Die Orks kommen. Oh Gott, die kommen auf mich zu. So, mein Kollege hat ein Problem. Geh da. Saupack. Da sind alle tot, oder? Doktor Feldherr, antreten. Au, bei meinen Haxen. Der war der Feldherr. Moment. Den überlauf ich. So schnell ist der nicht. Also, mein Speer. Weiter bloß dumm, gell? Da ist er her. Ja, Freunde. Haben wir denn noch mehr zum Bieten, ha? Langsam reicht's mir mit die Orks. Muss ich zugeben. Eine Goblin-Beere. Ja, da noch einer. Oh Gott, da sind noch mehrere. Befürchte, jetzt muss ich bald eine Pause einlegen, gell? Hey. Sei bloß nicht so gemein, gell? Ja, da kumm ich net uff. Mann, ich spring zwar hoch, aber net so hoch. Jetzt her, Gesindel. Jetzt hätt ma speichern sollen, ha? Jawohl. Der Belagerungsring, ha? War eine Aufgabe, aber sie flüchten net. Die Schweine, die. Ja, wo is er?